Plötzlich isch em sim Traum in Sinn gekommen. Es isch zum Seerosenteich gesprungen und dort hat's das arm Tier gefunden. Ganz still isch es unter dem Wiedenbusch gelegen, hat die Augen zugehabt und ausgesehen wie tot. Du hättest Dusig schön auf einmal gemerkt, wie gern's das Ungeheuer hat. Es ist neben dem ins Gras gesessen und hat ganz schön angefangen zu brieken. Auf einmal schlägt das Ungeheuer seine schönen schwarzen Augen auf. Ich bin so froh, dass ich dich noch einmal kann sehen, bevor ich sterben muss. Du gehst sicher wieder fort von mir. Und ohne dich kann ich nicht mehr leben. Seit du von mir weg bist, habe ich keinen Biss mehr abgebracht. Du hättest Dusig schön das Ungeheuer umarmt und gerufen: „Bitte, bitte bleib am Leben, liebes Tier. Ich will nie mehr von dir fort. Und ich will auch deine Frau werden. Ich habe vorher gar nicht gewusst, dass ich dich so gern habe. Ich möchte auch nicht mehr leben ohne dich.“ Und es hat dem Ungeheuer einen Kuss gegeben, zmitzt auf seine Bulldogennase. Aber in dem Augenblick ist das Ungeheuer verschwunden. Und vor dem Tausigschön ist ein Prinz gestanden. Der hätte so prächtig ausgesehen, dass es ihn nur hätte müssen anstaunen. Aber es hat einen ganz ängstlich umeinander geschaut.